Meine Königin, wieder fällt ein Königreich vor eurer Herrlichkeit. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr seid die Schönste, doch gibt es eine andere, dazu auserkoren, euch zu übertreffen? Was will sie nur von mir? Verzehrt ihr Herz und ihr werdet ewig herrschen. Such mir den einen, der den finsteren Wald nicht fürchtet und sie zur Strecke bringt. Und wenn ich mich weigere? Wer bist du? Warum wünscht die Königin deinen Tod? Was solltet ihr wissen? Ihr jagt mich doch! Du hast Augen, Hans-Mann, und doch bist du blind. Sie ist auserwählt. Ich sehe ein Ende der Finsternis. Ich hätte sie töten sollen, als sie noch ein Kind war. Ich brauche ihr Herz, pochend und voll Blut. Ich sehe, was sie sieht. Ich kann sie töten. Ich gebe dieser erbärmlichen Welt die Königin, die sie verdient. Lippensucht wie Blut. Haare so schwarz wie das Leid. Bring mir dein Herz. Meine liebste, Snow White. So lasst sie kommen. So lasst sie kommen.